Mal anders gefragt, wer hat das Video vorgeschlagen? YouTube hat mir das vorgeschlagen, tatsächlich. Mir hat jemand ein Video vorgeschlagen, sagt er zuerst. Wer hat das vorgeschlagen? YouTube. Nein, mir hat das Video vorgeschlagen, habe ich doch gesagt. Habe ich es falsch gesagt? Nein, ja, also ich habe verstanden, mir hat da jemand vorgeschlagen. Nein, YouTube habe ich gemeint, hat mir's. Okay. Gut, let's go, der Hase. Here we go! Hello, Cool. let's go. Und wir machen heute mal ein Video zusammen. Wer jetzt denkt, wir machen nämlich, was machen wir? Errate das Alter. Von Zuschauern, genau. Ihr habt uns auf Insta, beziehungsweise wir auf Insta, können ein Bild schicken und euer Alter. Und ich würde sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Go! Oh, damn, Alter, du hast Let's so go. Blut. Wir fangen gleich mal mit der ersten Person an, und zwar ist das er. So. Oh Gott. Es könnte jetzt schwierig werden. Ja? Ich sage, ich weiß nicht, ich habe irgendwie das Gefühl, also optisch sieht er aus wie so, sagen wir mal, 18, 19. Aber wenn ich seine Zähne anschaue, sieht er jünger aus. Er sieht noch nicht so verbraucht aus wie andere Zähne. Also ich schätze mal etwa so 16. Ich hätte auch gesagt, er ist jünger, als er auf den ersten Blick aussieht. Ich sage 17. Oder er hat einfach einen sehr guten Zahnarzt. Oder er hat einen sehr guten Zahnarzt. Okay, let's go. Du sagst 16, 17. 16, ja. Der, der näher Zählen wir dran den Punkt ist. nicht? Ja, der, der näher dran ist, ja. Also, gut. Let's go. Okay, er sieht relativ älter aus in dem Sinn, so 19. Er ist 16. Er ist Verdammt! Oh mein Gott, Menschenkenntnis am Start. Hä? Also, Kassel, ein Punkt. Nein, ich tue mir nebenbei auch noch Strichli machen, weil sonst heisst es dann wieder, du hast beschissen. Sonst heisst es, dann muss ich wieder sagen, oh, hey, komm, wie weiss. Also los. 16. Er ist 16 Jahre. Aber ich muss sagen, es ist ja schwer. Er sieht schon ein bisschen älter aus, nicht? Ja, also weißt du, er könnte eben. Also, Er könnte 16 sein und er könnte auch 19 sein. Er könnte auch 25 sein eigentlich. Ja. Ja. Der gute Herr. Uff. Sagen wir es gleichzeitig? Warte, ich muss überlegen. Ah, scheiße, schwierig einzuschätzen gerade. Das Problem ist eben das. Sein Bart ist aber relativ noch fein. Darum würde ich nicht sagen, er ist relativ alt. Allerdings gibt's Ja, aber weißt, es kann auch frisch rasiert sein, weil der Haaransatz ist gleich schon weiter hinten ein bisschen. Also ich schätze. Sag noch nichts, wir sagen es gleichzeitig. Ja, wenn wir das Gleiche haben. Der ist schon entschieden. Okay, also. Also, auf 3. Ja. 1, 2, 3, 18. 22. 22, Alter, okay. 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 22? Du sagst 18, ich sage Ich sage 22. 18, ja. Okay, let's go. Oh mein Gott, das ist schwer. Er sieht ein bisschen aus wie der Marcel Scorpion. Irgendwie. Hat etwas. Lol. Der ist wahrscheinlich ein bisschen älter. Oh, ich gehe jetzt all in, Alter. Ich sage 25. Nein. Gar nicht. Zu hoch. Okay, dann, ja, okay, ich kann es eh nicht mehr schätzen, aber Zu hoch. 21. Ja, 21. Ah, krass. Okay, näher dran, ha? Ja, aber Ich hab fast zu, 21 gesagt, aber no. zu spät. Ja, okay. Oh, es könnte schwer werden, okay? Gegen den sieht Oh. Uff. Uff. So sehe ich aus, wenn ich frisch rasiert bin. Ich sag 14. Oh, sorry, das hab ich einfach gesagt. Ja, egal. Nein, ich glaub, der ist älter. Ich glaub, das täuscht. Der hat doch bestimmt auch solche rausgesucht, die besonders schwierig sind. Ja, vielleicht kommt auch jemand, der einfach auf der Hand liegt. Weißt du, was ich meine? Ja, kann sein. Ich sage 17. 17? Mhm. Ich glaub, der ist älter, als er aussieht. Okay. Eher jünger. Ich würde jetzt so zuerst so sagen 15, aber weil du sagst, es ist schwer, sag ich jetzt älter. 17. Er ist 13, oder? Er ist 19. Was? Was? Oha! Alter Schwede, krass. Oha! Also gut, ich hoffe natürlich, dass diejenigen, die die Fotos eingeschickt haben, auch kein Seich erzählt haben. Das kann natürlich auch sein, gell? Der sieht safe nicht wie 19 aus, Mann. Der sieht nicht wie 19 aus. Aber okay, ist ein Punkt für mich, ja. Dann haben wir 2:1. Oh, ich hab deine Punkte gar nicht aufgeschrieben. Siehst du, eben drum, hä? So sind sie, die Aargauer. Ah, was? Okay. Du sagst, ich schätze, der hat sich ein bisschen älter als er aussieht, er sieht 17 aus. Okay. Oh shit. Ja, das ist aber- Sorry an dich, alles gut. Aus dem Bernerland. Ah, Berner. Ah, da rate ich nicht mit, ey, aus dem Kanton, mit dem möchte ich nichts zu tun haben. Hey! Ja, musst du nicht gleich sagen? Nein, das ist scheiße. Okay. Ich finde, bei Frauen ist es sowieso schwieriger. Du weißt nie, was Oh. unter der Maske ist. Eigentlich. Ja, da kannst du dich verdammt täuschen. Sie sieht auf den ersten Blick sieht sie aus wie so 2,23. Findest Mhm. Habe ich das Gefühl. Sie sieht recht erwachsen aus. Aber ich würde sie als 17 einstufen. du? Ah, die ist jünger. Meinst Ich sage 14. du? Okay. Kann mich hure täuschen, aber Ich kenne aber auch, ich muss auch sagen, ich kenne ihre Zuschauerschaft nicht. Was Ja, sie für gut. Leute hat eben. Ja, die zuschauen. das ist das andere. Gut, nein, wenn sie 14 wäre, hat sie doch noch so die Hang vor dem Gesicht in ihrer Insta-Story, oder? Ja, nicht zwingend. Vielleicht ist eben nicht so eine. Sie ist nicht so eine. Warte schnell, kannst du die Kollegen ein bisschen lauter machen? Ist der Kassel zu leislich? 2000 Jahre später. Gut, jetzt bist du bei mir halt hure laut. Wah, wah, wah. Zack, ja, easy, machen mich laut, meine Kopfhörer leislich. Also, was Du hast 14 gesagt, ich habe 17 gesagt. 14. Okay, ich sag Okay, 17. 14 oder 17. Ich glaube, ich kenne sie sogar. Ich weiß es nicht. Ist der Sound jetzt noch gut? So? Doch, ich glaube, ich heiße Silvana. Also ich weiß nicht, wie alt sie ist. Ich schätze sie jetzt 16. Oh! Ich- Mach weiter, mach weiter. Oh, sie ist 16! Ich hätte Okay. sie- Oh, damn! Hat sie Okay, Punkt für dich, ha? 2-2. Warte mal, ist die erste Person nicht auch eine Frau gewesen? Nein, ist auch ein Typ gewesen, hä? Ja. Wäre jetzt lustig gewesen, wenn ich noch bei der Frau wieder richtig gewesen wäre. Ja gut, du hast 17 gesagt, gell? Ja, 17, ja. Vielleicht wird sie ja das ja 17, aber sie ist jetzt 16, weißt du nicht. Nächste Person, ich bin gespannt. Sie hat so ein bisschen einen jungen Oh Gott. Oh Gott. Also anhand von der Kettchen am Arm. Lion King T-Shirt. Gut, es hat eben auch Stil, wenn sie älter wäre und das Lion King T-Shirt anhat, würde ich fühlen. Ich sage 13. Shit. Ich sage 13. Sie mit 12? Nein, ich sage 13. Ich glaube, so 12 ist sie. Ja, gut, das ist nur ein Jahr, aber ich glaube, sie ist 13. Ich bin mit 13, 14 bin ich am Schwanken, aber ich glaube, es 13 wird herkommen. Das heißt 13, ich sage 12. Okay. Vertraust du dem Und dass ich Simi? einfach mal gesagt hätte in diesem Video No Front an alle, die da drin vorkommen. Hast du nicht irgendwie böse gemeint? Touch. Wenn sie älter ist, habe ich gewonnen. Das ist Ja. schon mal gut. Ja, Also weiter, komm. das könnte auch sein, aber... Ich weiss nicht, was als Tipps sind, ne, dass Weißt du, was ist denn, wenn jetzt eine dort mitmacht, die mittlerweile 20 ist und einfach ein Foto schickt, wo sie 12 ist? Ja, ich glaube nicht, dass das gemacht worden ist. sie da so. Armbänder. Ja. Ich hätte gesagt, sie ist 15. Ui. Sie ist 13. Damn! Ja, Mann, Alter! Damn! Jetzt habe ich mir schon überlegt, was ich wieder gesagt habe. Ich habe es fast vergessen. Ja. Hey, Ja, 3-2. verdammt knapp. 3-2. Frauen, Mann, ich bin einfach ein Frauenversteher, Mann. Eine Frau verstehen. Ja. Frauenversteher. Oh shit. Drip. Oh, okay. Ich glaube, sie sieht relativ gross aus. Also, weißt du, so von. Allerdings irritiere ich mit Zücken, aber Dreijährige, die gross sind. Ich würde 16 sagen. Simi sagt 14. Ja, ich wäre auch viel jünger gewesen als 16. Aber kannst dich eben auch täuschen. An die Titel und Game-Namen geändert. Ey, Malo, merci vielmals, sorry, ich hab's vergessen. Danke vielmals. Ich gehe auf 13. 13? Okay, wann ich gesagt 16? Ich glaube, sie könnte älter. Ja, machen wir. Ja, aber sie sieht so richtig. Das ist mega schwierig. Sie ist so weit weg. Aber ich habe das Gefühl, Sie ist weiter sie weg. hat mich wollen in die Irre führen, weil sie auf meinem Bobbycar hockt. Und darum ist sie älter. Ich sage 16. Ist sie jünger? Ja. Oh shit, wie alt ist sie? 14. Heftig. Aufholjagd. Heftig. Aufholjagd, unentschieden, Kollege. 3-3. Aufholjagd. Oh. Die sieht eh. Oh, Okay, jetzt, das wird schwierig. sie ist geschminkt. Ja, das kann alles sein zwischen 14 und 30. Ganz ehrlich. 14 und 30 Jahre. Hast du mal Hollywood-Schauspieler, geh mal schauen von so Serien, die du schaust? Ja. Schon gut. Ich weiß schon, was du meinst. Spielen eine 12-Jährige und sind zum Teil 40, Mann. Simi sagt 17. Ja. Ich glaube eben, sie wird jünger sein. Das Problem ist eben, du siehst wieder nur das Gesicht, du kannst den Körper nicht, weißt, also die Höhe und so einschätzen. Darum, ich würde so locker flockig mal sagen, 15. Ja, ich glaube, die ist 17, 18. 18. Ich Du sage sagst 15. 15, sage ich. Ich gehe tief. Ich sage jetzt nicht, Ich probiere ein bisschen Falten noch rauszusehen, aber das kannst du eh alles weg. Ist alles weggeschminkt. Ja. 17. 17, ich sage 15. Ja, musst schauen, jetzt kommt sicher irgendwie 10. Eher so in 20 aus. Aber Oh, wahrscheinlich ist sie wieder jünger, weil du so grinsest. Ich sag, sie ist 18. Sie ist 27. Was? Was? Was habe ich gesagt? Was? 27? Ey, die sieht nie aus wie 27. Alter, stark! Simi um 10 Jahre verschätzt, Alter. Heftig! Ja, ich gehe, Mann. Heftig, Alter. Aber gleich noch näher dran als Also du. ich bin 25 und habe mehr Falten als die, Alter. Ja, Digga. Gut, ich sowieso, aber das ist ein anderes Thema. Gell, Mann, die ist schon fast in deinem Beuteschema wieder. Ja, nein, für das ist sie zu alt. So. Was? Ja, ich habe nicht gedacht, dass sie so hoch geht. Ja, Aber sie sieht schon 27 aus eigentlich. Ja, aber ich glaube, du hättest einfach nicht damit gedacht. Du hast nicht Damit gedacht, gerechnet, dass sie 27 ist, ja. Ah, oh mein Gott. Aber ich glaube, sie nimmt es als Kompliment, oder? Richtig. Genau. Hoffentlich. Oh. Okay. Ich sage. Ah, es ist wieder hure schwierig, weil der Filter drauf ist. Ah gut, sie werden jetzt nicht ausreden, dass ich es nachher nicht rausfinde. Aber ich sage 17. Ganz hätte ich jetzt so gesagt. Also ich bin ganz ehrlich, ich schwanke zwischen 16 und 17, aber ich glaube, 17 Ja, würde ich besser glaub, treffen. Aber sie könnte eben auch älter sein. Aber das könnte jetzt eben genau so ein Foto sein. Sie sieht älter aus, als sie wirklich ist. Weil du siehst wieder Beine und so nicht. Du weißt ja nicht, wie hoch die Wand ist. Vielleicht ist sie 2 cm hoch, weißt du, und das ist 14. Ja, weißt du, was ich meine, oder? Ja, eben, bei Frauen ist das so schwierig, Mann. Sie kann 14 sein, sie kann aber auch 30 sein, wie gesagt. Ja, 30 würde ich sie jetzt nicht einschätzen. Nein, 30 nicht. Aber ich glaube, die ist 20. 20? Okay. Ich habe irgendwie das Gefühl, was hast du gesagt? 17? 16? 17, 17. Simi sagt 19. Okay. Ich sage 20. Soll ich mal straight in gehen und sagen, sie ist 15? Ah, 14. Was? Oh mein Gott! What? Oh mein Gott! Aber ich bin höher. Shit, okay. 4-4, hä? 4. Oh mein Gott, Alter! 14! Okay. Jesus, ey. Sie sieht auch wieder schüch älter aus, nicht? Ja, sie könnte. Ja, zwar, es geht. Ich bin richtig gespannt. Ich bin richtig gespannt. Okay. Ich bin. Mein Oh, Jesus Christ. Die sieht älter aus. Aber Ja, sie hat so die Locken, Wellen drin, oder wie man dem Zeug sagt. 12. 12 meinst du? Ui, okay. Nein, verdammt, hat die aufgespritzte Lippen? Nein, das ist wahrscheinlich einfach ihre DNA so. Wahrscheinlich hat sie so DNA. Wahrscheinlich hat sie so etwas Latina-mäßiges noch drin, weißt du, was ich meine? Ja, ja, aber, Nein, fuck, man, die ist älter. Ja, aber ich sage 14. 14? Ja. Ich sage 15. Okay. 11, sagt Ich sie mir. so, sie ist eher älter, aber ich würde jetzt so sagen, sie ist so wahrscheinlich mega jung. Ich sag, sie ist 14. 13. Was? Ah! Ich bin näher. 5-4. 13, Mann! Aber ich muss sagen, sie könnte wirklich auch 20 sein, oder? Sie sieht schon relativ alt aus, finde 20 ich. nicht, aber so. Doch, safe. So. Sie könnte auch so alt wie ich. Eben ja, 8. Das wäre jetzt so die beste Frage. Wie alt ist Nati Style? Er sagt jetzt gerade 18, würde ich glaube sagen. Ich bin 19, du. Ja, Ah. er war Ihre Brüder, ist geil. Ach Gott, Alter. Hey, ist das der Malo? Nein. Malo? Nein, Malo hat kein iPhone. Aber er hat einen Schraubenzieher in der Hosentasche, also sicher auch ein Elektriker. Ich habe nicht geglaubt. Ich sage, er sieht 16 aus. Ja, hätte ich auch gesagt. Fuck. Ja, okay, ich sage 17. 17. Ich glaube, so, das ist ein Erstlehrjahrstift, wo das ist der erste Tag nach dem Arbeiten und jetzt ist er daheim mit dem Lift und sagt so, macht so Selfies für Snapchat und sagt so, oh, ein strenger Arbeitstag gewesen, der erste Work Tag und hard, so. Play hard. Genau. Okay, ich muss kurz analysieren. Er ist schon am Arbeiten. Er hat wahrscheinlich Arbeitshose an, vielleicht auch absolut nicht, aber Vielleicht ist er auch 10 und Was habe ich gesagt? 15, 16, 16. 16. Ja, 16. Ich 17. Er ist in einem Lift. Ich habe das Gefühl, er sieht jünger aus als er ist und darum sage ich 21. Wo? Wie alt ist er? 17. Nein, Ja, Mann! Alter! Ja, Mann! Ja, gut, dass du Männer kannst besser erraten als ich und so, das ist kein Wunder. Du kennst dich besser mit dieser Materie aus als ich. Ich lasse es unkommentiert. So. 17. Ich hätte fast 16 gesagt, aber in dem Fall. Diesen Uff. Elfi. Elfi. Safe. Der ist nicht so gross. Ja, aber kannst du die Hure täuschen. Ich sage Elfi. Simi sagt 12. Ich glaube, der ist einfach klein. Also du sagst 11, ich sage 16. Ja, wo 16 sagst du? Ja. Ich glaube, also ich sage, bleibe 11, aber ich könnte mir vorstellen, dass er älter ist, weil wenn ich gerade seine Hände anschaue, das ist schon richtig so die Adern und so, das ist eigentlich bei den Jüngeren ist das eigentlich noch nicht so. Darum könnte es schon sein, aber ich bleibe 11. Otto von seiner Konf, der ist 16. Kann auch sein, ja. Jungherrn. Schick. Der sieht relativ jung aus. Aber ich kann mir vorstellen, dass das irgendwie Kampf ist oder so, wenn er mit den Adidas Schuhen kommt. Perlale. Mein erster Gedanke sagt so 14, aber Wann hat man Kampf? In welchem Alter? 14. Mit 14? 16. Nein. 14. Man hat sie doch mit 16, oder? Also in dem Fall ist es nicht Kampf, wenn du so dumm rumfickst. In dem Fall ist er 17. Nein! Also ja. Also ja. Ja, ist ein Punkt. Er ist 17! Weißt du keinen? 16. 16! Stark. Okay. 19. Wobei ich könnte sogar... Könnte als 26? Nein, 20. 20. Ich könnte gerade sagen, es könnte auch älter sein, aber ich glaube es ist 19. Ich gehe einfach mal mit 20, aber sie könnte auch älter sein. Sympathisch. So Ohrringe. Man kann sich unterhalten. In dem Sinn, oder eher älter. Ich sage jetzt einfach mal 16. Sie ist 14. Ah, ich hab gewusst. Jesus, Alter! Oh mein Gott, Alter. 14. Der Sibi sagt 21, Malo sagt 17. Aber hey, ich bin näher dran gewesen, hä? Wie viel steht? 5-5? Warte, ich bin aus dem Bild gelaufen. Ah, so. FBI open up, Alter. Ja, wirklich. Nein, jetzt steht 7-5, Kollege. 7-5. Oh mein Gott. Wow. Hey, da bin ich komplett lost, Alter. 18. Ich sage, Simi sagt 10. Nicht schlecht. Ich sage 12. Ich glaube, der ist noch nicht zweistellig. Der ist 8, 9 so. Kollege, so habe ich auch ausgesehen, als ich noch 12 war. Schon? Dann habe ich ja mehr Bart als Ich ich. kann das eben nicht, ich kann das ja, so nicht einschätzen. Weil irgendwie, die Kinder irgendwie von Baby bis 20 sehen sie für mich alle gleich aus. Also ich sage, wann ich gesagt habe, 12, ja. 12, Das ist 12, okay, ja. Ich gehe auf 8. Okay. Malo sagt 13. Okay. Jung. 11? 14. Was? Aber hey, ich bin näher dran, hä? Was? Ja, du bist näher. Nächste Person, absolute Ehrenfrau, sie ist gleich Joker wie ich, Mann. Ich hau. Oh, Jesus, 14. Ich könnte jetzt so etwas Böses sagen. Was willst du sagen? Nein, lass gescheiter. Sag. Nein. Also gegen mich oder gegen die Person? Nein, ist egal. Wir sind im Internet, ich sage nichts. Also ich sage 14, Simi sagt 15, Malo sagt 12. Ja, sie könnte schon 12 sein, sie könnte recht jung sein. Ja, die ist 12. Glaub Weil ich sie hat eben so das hure Halsbändeli an, da, Mann, oder was das hat sie? Ja, ich habe einen anderen Namen für das, aber das kann ich nicht sagen, weil dann ist sie wirklich so 12. Ja, nein. Dann würde ich flüchten. Ich sage 14, ja. Ich sage 12. Jetzt einfach mal so. Alter Malo! Das sage ich nicht, was du jetzt geschrieben hast. Wahrscheinlich das, was ich gedacht habe. Hat es etwas mit Karate zu tun? Nein. Nicht? Okay. Dass sie 15 ist. Sagen wir jetzt, sie ist 14. Sie ist 16. Was? Okay. Ich bin näher gewesen, hä? Was hast du gesagt? 14, gell? 14, ja. Okay, ja, ist wieder ausgeglichen. 7-7. Die ist 16. 16 ist. Kommt das aus das FBI oder kommt da. Nein, kommt das FBI, oder? Oder ist es so hart auf der Grenze? Jein. Jein. Also Malo hat geschrieben gehabt. 11 von 10. Oh. Jungs, ich will Warte mal, es hat geklopft an meiner Tür. Ja. Ich will keine Montana Black. Kollege, übertreib, Mann. Du bist nicht mal Twitch-Partner. Also, spielt keine Rolle. Als ob jetzt gerade gebannt wirst wegen so etwas. Nein. Oh, Jesus, Alter. Jetzt Nein, warum sag ich so etwas? Jetzt ist jetzt. Ah, das. Wir halten fest, der Timo hat mal gemacht. Ich sage 14. Oder sie legt es darauf an, jung auszusehen. Jetzt ist sie 25 oder so. Ja, ich kann auch. Ha! Aber ich Verliebt! nicht. So, komm. Was sagst du? Also einfach, ich sage jetzt einfach aus dem Grund, dass ich ja gesagt habe, sage ich, sie ist 20. Okay. Weil sie für mich so ausgesehen, sonst würde ich so etwas nie sagen. Hast du U gesagt? Nein, ich habe einfach gedacht, sie Timo hat es gesagt. Ich gebe keinen Tipp, ich habe wegen einem anderen Grund gesagt. Ah, du Schläger! Ich nehme mal an, du hast wollen mich in die Irre führen. Und darum hast du gedacht, ich sehe ein bisschen älter aus, als es ist. Und darum würde ich sagen, es ist 14. Stimmt's? Ja. Yes! FBI, open up! Ich lüte mal 911 an, ist gut. Hallo? Ah, warte, ich muss den Kopfhörer wegnehmen. Hallo? Die müssen mal da einen Timo G abholen, ich weiß aber nicht, wo er wohnt. Irgendwo So. in Bern. Timo G, ja, aber ich weiß seine Adresse nicht. Ja, ich finde ihn schon. Ja, ist voll easy. Ja, schönen Abend, gell? Tschüss. Ich. Oh, scheiße, sorry. Aber. Ich lache wegen dir, ja. Ich sage. Oh Mann. 13. Der sieht für mich aus wie. Nein, das ist jetzt rassistisch, wenn ich das 16. sage. Hallo Mutter. Gassi mich! Hallo Mutter! Nein, hallo ohne Vater! rassistisch zu tönen, aber es kann sein, dass der irgendwie 25 ist und bei Microsoft im Support arbeitet. Das war jetzt verdammt rassistisch gewesen, Alter. Das ist nicht rassistisch, das ist einfach, sorry, das ist nicht rassistisch. Das ist, das dort. Das ist ja. Also, schau jetzt, meine Theorie. Das Gesicht sieht echt jung aus. Wann ich gesagt habe, 13. Ja. Im Gesicht und so von den Haaren und so, alles so und da sieht wirklich jung aus. Aber wenn ich seinen Hals anschaue, dann sieht schon ein bisschen. Also ich weiss nicht, ob das von der Körperhaltung ist, aber noch der Muskel steht so recht raus. Dann würde ich ihn eigentlich älter schätzen, aber ich bleibe bei 13, wie ich schon gesagt habe. Er kann 13 sein und ein hure Tier. Also der Malo sagt 16 und der Simi sagt 15. Cyril, salut, hoi. Ich glaube, der ist 18. 18? Ja. Okay, ich sag 13. Du sagst wie viel? 13. 13. Irgendwie habe ich so eigentlich easy alt, obwohl er relativ jung aussieht. 15. Er ist 18. Fuck, Mann! Wow, was? Alter, Mann. Heftig, Mann. Nice. Heftig. Ehrenbruder. 18 gesagt. Okay. Ah, ich finde, er ist so ein Kandidat, er könnte 12 sein, aber er könnte auch einfach 20 sein. Ich würde sagen, es ist... Oh shit, Alter, ey. Ah. Ich sage... Ich sage 16. Simi sagt 14, Malo sagt 12. Wieso gehen ihr jetzt runter, wenn ich raufgehe? Ich sage 16. Weil sie jetzt schon so, weißt du, so, also was sie anhat, also ich weiß nicht, was auf der anderen Seite noch ist, aber es sieht so aus wie so ein Träger-Shirt, keine wie man dem Scheiß sagt. Und sie sieht relativ geschminkt aus und sie sieht aber nicht so, weißt du, so jung geschminkt aus, sondern schon ein bisschen älter, aber doch noch ein bisschen jünger, weißt du, was ich meine? Ist so ein bisschen schwierig. Darum 16. Cyril sagt 18. Ja, mal schauen. 17. 17. Jünger. Weil sie alt aussieht. Und es ist immer so bei diesem Video, wenn jemand alt aussieht, dann ist sie nachher jung. Und du lachst, warum lachst du? Wahrscheinlich ist sie 23 oder so. Sie ist 13. Ja, warum ist sie... Was? 13? Ja. What the fuck, Alter, 13, Mann. Alter, so schau ich auch rein gerade. Ego. Da haben wir. Alles Noobs. Malo, du hast 12 gesagt, nicht 13. Was hast du gesagt? 16? Ja, ich bin näher. Ja. Näher dran. Aber das sollte echt schon Minuspunkt geben für uns beide. Nicht, ich ziehe nicht davon. Also wir haben sie als legal eingestuft und ist definitiv nicht legal. Alter, aber 13! Kollege, Mann. Stell dir vor, du gehst irgendwo in einen Club. Hast du noch ein bisschen etwas? Ja, aber dann wäre sie auch gar nicht drin. Bist du nicht ausgegangen, bevor es das hast dürfen? Nein, ich war immer anständig. Ah, ja, genau. Frag den Simi. Der Simi ist drin, mit dem bin ich am selben Ausgang gegangen. Gell, Simi, ich war immer anständig. Du bist nie in Ausgang vor 16? Nein, ich bin nie in Ausgang gegangen vor 16. Gell, Simi? Schreib ja, Simi. Ich höre sogar dein Lächeln. Welcher Ausgang? Ja, da eben, gell? Welcher Ausgang? Ich war gar nicht gewesen. Eben, siehst du. Gut. Ich hätte aber so 15 geschätzt. Ja, das kann auch sein, stimmt. Er hat immer spontan den Kopf bekommen. Fick dich, Alter. Ich finde, sie sieht aus wie... Ach du Scheiße. 20. Nein, 15. Malo 17. Simi, komm, was bringst du? Muss doch mal Mo, Simi auch 17. So alt ist, wie sie aussieht. Okay, Malo 17, Simi 17. Cyril, was sagst du noch? 15. Ah, 15. Okay, ich bleibe aber 15, ich bleibe dort. Ja, sie helfen mir nicht, ich sag's immer vor ihnen. Okay. Ich nehme sie als Referenz. Du sagst 15? Ich sag 15, ja. Ich sage 20. Okay. Bibi, Real Talk, nicht? Ich habe vergessen, wie Bibi aussieht. Ja, sie ist so um die 20 herum und sie ist ein bisschen jünger als 20, darum ist sie 19. Sie ist 20. Sie ist 19! Oh, krass. Nice, krass. Okay. Jetzt kann ich ja sagen, die ist verdammt hübsch, Mann. Ja. Jetzt ist gar nicht getraut zu sagen, aber die ist wirklich hübsch. Mama. 9,9, hä? Ja. Ja! Yes! Alter, weißt du was? Riesenschuss! Ja, okay, das schon. Habe ich jemals gewonnen? Aber die kann jetzt nicht aufhören. Nein, du hast noch nie, glaube ich, in einem Video. Ich glaube, ich habe noch nie in einem Video gewonnen. Willst du ein Schlusswort sagen? Nein. No, ist fertig. Verlierer-Dings. Schönes Ding. Nein. Gebt mir unbedingt den Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat. Wenn ihr wieder mal ein Video habt mit meinem Brudi. Glocke aktivieren, Video liken. Und schaut doch am nächsten Sonntag. Alter, ihre Brüder gleicht ihre Hure.